interessiert bist, dann kannst du diese auch erwerben. Du bekommst dann zusätzlich ein digitales Hörbuch und alle Meditationsempfehlungen zum sofortigen Download. Es gibt bereits eine Warteliste. Den Link findest du unten in der Beschreibung oder hier oben. Trage dich gerne ein. Lass uns jetzt beginnen. Mach es dir gemütlich in deinem Bett. Stell dich auf.